Moin Leute, hier ist der Funny Kanal und wir sind eine neue Gruppe. Wir haben uns ein Ziel gesetzt, wir wollen euch the most craziest videos on the world präsentieren. Ja, die Sache ist die, wir haben ein Team, 4 Mann. So, und unser Team ist sau stark. Ich bin Hitzländer, ich bin technischer Assistent, Produzent, Leiter, Regisseur, was auch immer ihr wollt. Ich halte mich so ein bisschen aus den Stunts raus. Dafür haben wir nämlich jemand ganz anderen, der präsentiert sich euch jetzt selber. Hallo Leute, ich bin der Minimi, bin 14 Jahre alt, ich bin der Stuntman und ja, freue mich. Und jetzt geht's weiter mit meinen Kollegen hier. Moin Jungs, ich bin der Jake, bin 16 Jahre alt. Ich mache das gleiche wie er, ich bin nämlich Stuntman. Macht's gut. So, jetzt kommt der letzte im Bunde. Ich bin der Schnitzel, bin 18 Jahre alt. Bin eigentlich der leitende Kameramann, aber mein Kumpel ist eingesprungen. Ja, ich mache auch ein paar Stunts mit, wie die anderen, aber nicht so viel. Ich halte mich halt zurück, nehme die Kamera in die Hand, dann ist es vorbei. Also, herzlich willkommen mal wieder beim Funny Kanal. Und wir sehen hier Schnitzel und Minimi mit ihren Bobbycars. Und das ist heute unser allererstes Projekt, ein Bobbycar-Rennen. Und zwar darunter. Da haben wir noch ein weiteres Mitglied, den lieben Jake. Ja, und das ist noch äußerst unprofessionell. Ich begebe mich mal runter. Da könnt ihr auch mal die Strecke absehen. So, also, wir sehen jetzt, auf geht's nach unten.